Außen wegzufahren. Er baute eine Glaskanzel unter diesem Monsterwrack und kutschte damit Touristen die Sümpfe. Irgendwann in seinem... Ja, meine Damen und Herren, hier werden Sie gestartet, die erste Kreuz. Welcome to the main event. Let's get ready to rumble. Ja, meine Damen und Herren, der erste Kampf, der heute an den Start geht, das ist Gangster. Er wird gefahren vom Cheffahrer Mr. Mann in der Reich. Das war super. Macht sie platt wie eine Flunder. Hey Leute, wollt ihr alles nach vorne? Alles richtig, okay, Torpedo, das ist noch nicht flach genug. Einer geht noch. Ja, das ist unser Showman.